Hey und willkommen zurück in Schwedisch Lappland. Mein Name ist Bernadette und ich lebe mittlerweile zwischen Nordschweden und Hamburg, habe also zwei Heimaten. Und bereits Ende Juni bin ich wieder hoch in den Norden gefahren mit dem Auto und wusste genau, jetzt komme ich meiner zweiten Heimat langsam näher, als immer mehr Rentiere auf der Straße standen oder liefen und sich einfach genüsslich kauend gar nicht vorwärts bewegen wollten. Das ist also wieder diese Ruhe, die Langsamkeit des Nordens. Und irgendwann war ich dann in meinem Heimatdorf Båtskärsnäs. Und seit 2022 ist das nun mein absoluter Herzensort und der Ort, wo ich sofort immer wieder ein bisschen runterfahre, in die Ruhe komme und diese Langsamkeit genieße. Obwohl es im Sommer im Vergleich zum Winter auch ganz schön hektisch zugehen kann. Die Sommer sind hier halt extrem kurz mit der Mitternachtssonne und die Menschen genießen das und sind eigentlich ständig 24 Stunden am Tag draußen, hat man das Gefühl, und saugen diese Wärme und das Licht so richtig auf. Und ich hatte es neulich schon auf meinen sozialen Medienprofilen gesagt. Ich hatte diesen Sommer sehr, sehr wenig Lust auf soziale Medien, auf irgendwelche Posts und habe ein bisschen digitalen Detox gemacht, zumindest in meinem Privatleben, denn beruflich bin ich schon genug online. Und ich habe es wieder ganz stark gespürt dieses Jahr. Ich möchte nicht ständig abhängig sein von irgendwelchen Algorithmen, die mir sagen, wie ich wann, wo, was zu posten habe oder zu teilen habe. Oder irgendwelche anderen Muss und Soll und Darf nicht Verpflichtungen. Es geht mir mittlerweile so auf die Nerven. Beruflich und auch in mancher anderer Hinsicht gibt es schon genug im Leben, wo man ständig diese Zwänge oder Verantwortung hat. Und dass das in meinem Privatleben nicht auch ständig weiter der Fall ist, daran versuche ich gerade ganz stark zu arbeiten. Und ziehe mich dann auch manchmal aus diesen ganzen Geschichten einfach raus, schlage da mit manch einem vielleicht auch mal vor den Kopf, wenn ich die Erwartungen nicht erfülle. Aber ich habe gedacht, das ist mir egal. Ich möchte mehr auf mich hören, auf das, was ich wirklich möchte, auf meine Bedürfnisse und habe diesen Sommer über ein paar neue Projekte entwickelt oder weiterentwickelt, über die ich euch demnächst ein bisschen mehr erzählen werde. Und jetzt genießt erstmal die ruhigen Szenen aus dem Norden, wo ich wirklich monatelang sehr viel Zeit damit verbracht habe, am Wasser zu sitzen, über das Wasser zu schauen, mal ruhig, mal ein bisschen aufgeraut und diese wunderschönen wechselnden Himmelsfarben Tag für Tag beobachtet habe. Dieses Video folgt keiner bestimmten Minutenanzahl, keinem bestimmten Konzept. Es ist einfach ein kleiner Gruß aus dem Norden, bevor ich mich nächste Woche erstmal wieder auf den Weg zurück nach Hamburg mache, um dann später im Norden wieder zu überwintern. Lasst es euch gut gehen und achtet auf euch. Und wenn ihr Lust habt, schreibt doch mal in die Kommentare, wie ihr so zu den sozialen Medien steht und zu dieser ständigen Verfügbarkeit online und dieser ständigen Posterei. Ich freue mich, dass ihr wieder dabei wart und sage bis zum nächsten Mal.